sonst ist still im Stadion. Stille. Und in diese tritt Ferdinand mit festem Schritt. Wer erkennt noch, den wir kannten, in dem Zorn und Wut entbrannten? Der da glaubt, das Kräfte trotzen, Heimatrechte könnt er trotzen. Glaubt, er brecht etwas zu Werke, durch die Politik der Stärke. Einst ein Träumer von Arkadien, nun Idol von Stadien. Ach, denn so entspricht er glatt jenem Bild, das man rings hat. Und wen wundert's, wenn die Welt dementsprechend sich verhält. Kurz, man sieht ihn wild und roh, und er fühlt sich ebenso. Offenbar nur ein Komplex, denn noch schwant ihm Merk Vers 6. Schreibt mit Blumen hinters Ohr, make in love, but not in war. Mit den Resten von Verstand. Siebter Teil. Ferdinand als Wehrdienstverweigerer. Fassen wir also zusammen. Wer kann Ferdinand verdammen, wenn er, wofür alles spricht, schwer und stur sein Recht verficht? Sieht man bangen Sinns, was nun die Bandelieros tun? Alles war zu guter Letzt wie dem Ochs ins Horn gepfetzt.
Feige scheint, braucht oft mehr Mut, als man meint.